De Sirle hat am Nils ganz viel Nüss geschenkt, sich ehrfürchtig vor ihm verneigt und gesagt: Von heute an sollst du unser Freund sein. Die Vögel in der Luft werden dich warnen, wenn der Fuchs lauert oder wenn die Raubvögel über dich kreisen. Die Hase und die Reh werden dich auf ihren Rücken davontragen und in Sicherheit bringen. Der Nils hat sich sehr über seine neuen Freunde gefreut. In dem Moment ist ihm etwas klar geworden. Auch wenn ich mir jetzt manchmal schmunzig klein und unterlegen vorkomme, bin ich glücklich mit meinem Leben als Däumling. So viel habe ich in dieser Woche erlebt. Jeden Tag ein neues Abenteuer. Jeden Tag neue Freunde. Das Leben mit den Wildgänsen ist wunderschön. Viel schöner als daheim. Wenn ich doch nur mit nach Lappland dürfte fliegen. Wo der Nils von seinem Waldspaziergang zurückgekommen ist, sind die Wildgänse und der Martin schon alle am Ufer versammelt gsi. Der See hat hinter ihnen silberig glitzert. Sie sind in Reihe und Glied auf ihn zugelaufen gekommen. Die Akka mit feierlichem Schritt voran. Jetzt finde ich raus, ob ich darf mit nach Lappland fliegen. Ist am Nils durch den Kopf geschossen. Die Akka hat vor ihm Halt gemacht. Jetzt kann ich dir endlich danken, dass du eine von meinen Wildgänsen gerettet hast. Als Zeichen von meinem Dank habe ich das Wichtelmännchen besucht, das dich verzaubert hat. Als es gehört hat, wie gut du jetzt zu den Tieren bist, ist es einverstanden gewesen, dich wieder in einen Mensch zu verwandeln. Die Akka hat den Nils erwartungsvoll angestrahlt. Aber bei Nils sind nur bitterlich Tränen geflossen. Aber Nils, ich verstehe nicht. Die Akka war ganz verwirrt. Ich habe doch gedacht, es ist dein grösster Wunsch, wieder ein Mensch zu werden. Ich will mit euch nach Lappland fliegen. Das ist mein grösster Wunsch. Ist es mit einem Schluchzer aus dem Nils rausgebrochen. Die Akka hat grosse Augen gemacht. Dann hat sie gesagt: Dann kannst du aber vielleicht nie mehr ein Mensch werden. Der Nils hat entschlossen geschluchzt. Dann bleibe ich halt für immer ein Wichtelmännchen. Die Akka hat lange überlegt und dann entschieden: Also, du darfst mit uns nach Lappland fliegen. Aber überleg dir's gut. Vielleicht bereust du eines Tages die Entscheidung. Nie. Nie würde ich's bereuen. Der Nils ist vor lauter Freude umeinander gehüpft und hat jede einzelne Gans umarmt. Sein grösster Wunsch ist in Erfüllung gegangen.